Radioaktive Zwergschwanzanfegermeister Roman Itchen, zuständig in Bad Wienerkeser, und ich wollte eigentlich nur mal kurz zeigen, wo man ein bisschen darauf achten muss, wenn man Feuerstätten nachheizt bzw. den Betrieb also vorschriftsmäßig durchführt. Das nennt sich jetzt Anzünden von oben. Früher war das Anzünden von unten. Da wurde viel Anmachholz unten reingepackt, sprich mit Reisig oder Anmachholz, wie ich sagte, und angesteckt mit Zeitungspapier, was eigentlich nicht mehr sein sollte. Es gibt so schöne Anzünder jetzt, die man oben rauflegt. Und in dem Zuge das Anmachholz, ich lege das immer so wie ein Scheiterhaufen drauf. So, jetzt würde man das anstecken und das sind, wie gesagt, Anzünden von oben. Und da das etwas größere Holzscheißholz unten liegt, brennt das gleichzeitig in dem Zuge von oben nach unten runter. Und dadurch entsteht etwas weniger Emissionen, als wenn man das von unten ansteckt. Ein größeres Stück kann man auch damit zupacken. Und so würde das dann brennen.